Hallo, jemand? Oh, ist er immer noch gefangen? Ja, ist er da. Ein bisschen sogar, nicht so der gewesen. Mögi? Hey, was soll da? Was soll da? Guck mir in die Augen. Guck mir. Ja, der Angst vor mir. Würde ich auch. Da geht's nicht weiter. Gehen wir mal wieder zurück. Und ja, vielleicht haben sie bemerkt. Ja, Alter, man, die nur schnell eine Zahl drauf. Und vielleicht haben sie bemerkt, dass ich wieder mein altes Texture Pack drin habe. Buildcraft Mod. Was Buildcraft Mod? Alter, Mann, das habe ich heute getrunken. Nein, sehr nicht. Die Straße führt zu meinem Haus. Mein altes Auto ist auch noch da. Ja, das haben wir schon letztes Mal gesehen. Nein, ich meine Sparks Paracraft Texture Pack haben wir wieder. Und wir haben da alles gesucht schon letztes Mal. Gehen wir zu unserem Haus. Und dann hoffe ich, dass Annika fertig ist. Ja, die Garage ist versperrt. Wo ist mein Schlüssel? Zuletzt hatte ich ihn in der Bäckerei. Schau dich in der Bäckerei nochmal gut um. Ha ha ha. Oh. Ah, ich hätte glaub sollen, jetzt nochmal zurück. Egal. Ah, habe ich gesehen. Mein Auto steht in der Garage. Ich soll den Schlüssel nehmen, der hier irgendwo ist. Also, grad blöd bin ich nicht. Grad blöd bin ich nicht. Ja. Match. Was Match? Geräteschuppen. Okay. Geräteschuppen. Da geht's nicht weiter, aber darf ich da mal? Wenn alles vorbei ist, lass dich überraschen und hau den Matsch kaputt. Ich zeige einfach mal, ich gehe da rein. Ja. Ein lauter Knall ertönte. Am besten erst zu meinen Eltern. Elternzimmer. Ich betrat das Schlafzimmer. Meine Eltern lagen mit durchtrennter Kehle im Bett. Ich sollte auf den Berg und nach Hilfe suchen. Der Berg ist nicht in der Tür. In der Tür links. Oh. Türk. Haha. Der Berg ist nicht in der Tür links. Oh, alter Mann, ey. Das ist schon recht brutal. Kehle durchtrennt. Und das geht ein bisschen primitiv aus, wenn ich jetzt das so sagen. Zweideutig sieht es aus. Dachboden. Und was ist jetzt da los? Was muss ich? Ah, jetzt muss ich wieder auf einen Berg irgendwo. Gehen wir mal da rauf. Oh, Alter. Mein Vater erzählte mir mal was von einem geheimen Schlüssel für den Geräteraum. Dann ist da irgend so. Wieso kann man das öffnen? Ah, es sind, glaub, Treppen oben dran. Vielleicht finden wir noch Diamant. Ne, war nicht so. Und da habe ich den Schlüssel gefunden. Gehe ich zurück wieder. Ah, da ist der Berg. Okay, nein, gehen wir wieder zurück. Am besten erst zu meinen Eltern. Genau. Dann gehe ich da rein mal. So. Drücke und an die Decke gucken. Drücken und an die Decke gucken. Ach, fail. Fuck! Was ist passiert? Alter Schwede! Oh Mann! Ja, aber wie soll ich jetzt da durchkommen? Ja, ganz lässig. Vielleicht schaffen wir es ja. Wir haben es geschafft. Ja, da drin ist nichts, da hat es ja tönt. Aber es hat so ausgesehen, wie etwas wäre, Mann. Ja, ich glaub, dann wäre das. Dann gehen wir mal da durch. Steht ja. Wenn alles vorbei ist, lass dich überraschen. Und hau den Matsch kaputt. Ah, den Matsch, ach, bin ich alter Blöde. Nein, wieso war dieser Tag jemals gekommen? Nur wegen mir ist sie tot. Sie tot. Es gibt nur eine Lösung, ich gehe zum. Ah, okay. Nein, wieso war dieser Tag jemals gekommen? Nur wegen mir ist sie tot. Es gibt nur eine Lösung. Ich gehe zum MI6 und werde den Schuldigen finden. Mein Vater hat doch einen Weg. Der für andere, so viel ich weiß, der zum MI6 führt. Hier ruht Friederike. Nee, meine Freundin ist gestorben. Scheiß. Das habe ich auch nicht mitgekriegt. Und gehen wir rein. Dann gehen wir zum Berg da. Vielleicht ist da auch etwas drin. Können Gott sein? Nein, da nicht. Wenn ich hier lang gehen soll, dann sollte schon was passiert sein. Zum Beispiel ein lauter Knall. Aha. Eine Anspielung, hä? Ich sollte für Hilfe hier hoch. Ja, dann geh ich mal, hä? Hier weiter. Okay, dann da drüber. Ah, Kiste. Wo nichts drinnen ist. Ganz toll, ganz toll. Oh Mann, ich bin gerade enttäuscht gewesen. Da. Die Stadt, sie ist zerstört. Aha, yeah, okay. Ich muss höher rauf. Ah, das ist die Stadt gewesen, wo so. Naja, Friederikes Haus ist kaputt, ja. Okay, ja, gar nicht. Ja, egal gemacht, Mann. Und ja, in Deutsch, ich liebe das, wenn es auf Deutsch ist. Weil ja, haben schon mal gesagt. Ich beklimme den Berg. Meine Friederike, ich muss zu ihr. Keine Zeit zum Laufen, ich muss springen. Ich sollte in die andere Hälfte des Wassers springen. Springen! Wo? Ah, okay, da rein. Jetzt da. Okay. Das ist geil gemacht. Beim zweiten Sprung das Schild befolgen. Platzmangel. Friederike, nein, ich sollte zum Apartment gehen. Ja, wieso jetzt wieder? Ah, es ist so etwas, glaub, aufgegangen, etwas. Kann gut sein, kann gut sein. Wow, Alter. Jetzt check ich es jetzt nicht. Ah, das ist der Fernseher, okay. Und was ist jetzt da passiert? Alter, ich check's nicht. Bin ich so blöd, Mann. Aber hä? Also ich check's nicht, ich lass kurz da. Ja, komm, Mann, ey. Du reizest mich heute. Jeder reizt mich. Das solltest du zu... Ah, okay, jetzt gehen wir da, aber... Wann ist es da gestanden? Ach, nein. So. Nein, noch einmal so. Beim zweiten Sprung, das Schild befolgen, Platzmangel. Friederike, nein, ich sollte zum Apartment gehen. Das Schild befolgen, das kommt sich echt nicht raus. So, aber? Ne. Hä? Bin echt so blöd, Mann, Alter. Ah, das ist TNT dazu ausgelöst, glaube ich jetzt einmal. Und ja, schön runtergeflogen, aber Uarei, Uarei. Alter, jetzt sterbe ich ja noch. Oh yes, lieber. Golden Apple. Sorry, aber ich komme echt nicht weiter, Mann. Ah, den haben wir schon gesehen. Ich würde sagen, gehen wir auch wieder zurück. Ist mir jetzt egal, ob das stimmt oder nicht. Aber ich glaube, so stimmt schon. Gehen wir wieder zurück. Und eben dann gehen wir mal geradeaus. Also nicht zum Berg, sondern geradeaus. Dort sind wir noch nicht gewesen. Druck, Druck, Druck. Ich glaube, da sind wir noch nicht gewesen, oder schon? Ah, nein. Ein kleines Loch, gerade mal groß genug für mich. Ich sollte nicht reinspringen, solange ich es nicht brauche. Zum Beispiel bei einem Angriff auf die Stadt. Mhm. Ja, ist schon passiert, ja. Oder nicht? Ja, komm, ich glaube, ich lasse jetzt etwas aus, aber ich komme nicht weiter, sorry. Oder ja, oder ich mache kurz einen Cut, ich schaue kurz über Mann weiter und dann komme ich auch wieder. Ciao Leute. Ja, hallo, und da bin ich wieder, ja, in kurz geschaut, ja, ihn fast nicht gefunden, aber jemand hat sogar weniger gemacht als ich. Und sie sind nicht mal auf dem Berg gewesen, also habe ich gemeint, komm, und das sind auch noch durch. Und das geht jetzt auch, Alter. Da ist eine Kiste. Ah, ich sollte mal zuerst raufgehen, ist mal gescheiter. Ah, okay, da ist er, okay. Jetzt habe ich gedacht, wie geht das? So. Und ja, kleine Minecraft-Strecke wieder ist doch immer schön. Auch wenn es nicht so schnell ist. Aber da vorne ist, glaube ich, das Ende. Oder geht es runter? Ja, geht runter. Und ich fahr zurück. Beim MI6. So viele alte Erinnerungen. Ob sie mich hier noch kennen würden? Ah, das ist MI6. Okay. Der Sekretär saß dick an seinem Tresen. Ich sagte: "Hey, Frank, wo ist der Chef?" Frank machte die verschwitzten Augen auf und sagte: "Er sitzt in seinem Büro, wie immer. Müsstest du doch wissen. Der Schlüssel zu dem Büro, der liegt an der Kaffeemaschine. Siehst den Gang weiter." Ich sagte Danke zu den Büros. Und zuerst hören wir mal ein Penner. Oh, schon reingegangen. Und ja, das stimmt, glaube ich, jetzt, was ich gemacht habe. Dann wir das kurz ein schönes Bild betrachten. Oh, wie süß, oh, wie süß, oh, wie süß, oh, wie süß, oh, wie süß. Okay, genug betrachtet, gehen wir weiter. Hotel. Büros. Ah, okay, dann muss ich öffnen zuerst. Umstellen einfach auf Peaceful. Kaffeemaschine. Da muss ich wohl springen. Ah, das ist, wenn ich runterfliege. Ach ja, okay. Alter, ja, der ist der. Ah, okay, ja. Der könnte schwer werden. Ich hasse die überdecken, man. Ich hasse die. Und geschafft. Alter, wo? Alter. Ich gehe einfach drauf. Ja, muss jetzt ganz zurück. Ah nein, geht so, geht so, geht so. Schon fast denkt. Der lebt, glaub ich, keine Sprünge, Alter. Ja, geschafft. Kaffeemaschine. Und da ist der Trunken so. Zurück zu dem Tresen. Okay. Eine Frau kam mir entgegen. Sie fragte, wo ich herkam. Ich sag, ich bin geklettert. Sie lachte. Der Sekretär, okay, hat sich auch verarscht. Oder es gibt eine Treppe, das wissen Sie schon. Ich seufzte, okay. Ja, dann gehen wir wieder weiter und dann gehen wir zu der. Ahahaha. Ich hörte den Sekretär lachen. Und dann gehen wir weiter. Die Büros, alte. Die Büros? Ah, die Büros. Alte Erinnerung kam zurück. Der Chef wollte mich sehen. Oh, er klein, Alter. Die gehen wir raus. Das ist auch sehr ein Büro, aber gehen nicht rein. Mit zwei geilen Möngis. Ja, die kommen halt nicht raus, weil sie ja Metalltür ist. Oh, und jetzt habe ich Freila. Ach, ich weiß nicht, ob da wirklich etwas drinnen ist. Ich glaube eher nicht. Aber es kann immer sein, es kann immer sein. Also da geht's gar nicht weiter. Und da auch nicht. Büro des Chefs. Transportzug. Wow, Alter, ich sehe schon viel schreiben. Oh mein Gott. Der ist geil, der ist geil. Mein alter Chef saß in seinem Sessel und schaute mich an. Er erkannte mich und sagte: "Ich habe gehört, was passiert ist." Ich nickte. Er sagte: "Sie wollen wieder zurück, richtig?" Ich nickte. "Aber Sie wissen, dass wir Sie nicht einfach so aufnehmen können." Ich nickte. Ich nickte. Ich nickte. "Sie werden wieder in die Testphase versetzt. Sie müssen das Training erneut absolvieren." Habe ich genau gedacht. Ich nickte. "Die Terroristen, die ihre Frau töteten, sind. Sie wollen den Fall. Richtig?" Ich nickte. "Sie müssen wissen, wir sind schon eine Weile hinter diesen Leuten her." Glaube ja her. "Sie wären der Einzige, der es mit ihnen aufnehmen könnten. Doch sie wollten ja nie wäre. Sie wollten ja nie. Wäre ihre Frau nicht tot, wären sie nie zurück. Ist doch ein glücklicher Zufall." Ich packte meinen Chef am Kragen und zog ihn hoch. "Nix ist hier. Glücklich, also hin hoch. Nix ist hier. Glücklich, also seien Sie still, ich gehe jetzt." Okay. Bitte störet da mehr, dass er nie einen Punkt macht, Alter. Ich check das eben mal nicht. So blöd kann ich nicht. Wahrnehmungstest. Ich gehe jetzt einmal zuerst einmal zum Transportzug. Nein, ich mache jetzt zuerst das. Das ist ja die Trainingsphase da. Habe ich genau gedacht. Habe ich genau gedacht, Mann. Kreativmodus muss ich kurz setzen. So. Mann, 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 ey. Alter, ey. Gut, dass die Decke nicht ist, so. Und einfach sieht schon nicht aus. Alter, juhu, geschafft. Okay, ja, ganz schwer ist auch nicht unbedingt. Oh, hast du so ein Shift drückt zum Glück. Und, Alter, müssen wir es schaffen? Ja, müssen wir. Und es geht auch. So. Und neu gehen wir mit meinem Bruder Gaming Ding. Was? Nein, jetzt Mann! Ja, mit meinem Bruder Gaming It's Better Together, zweite Thema. Ach, das macht echt Fun, Alter. Wirklich. Würde ich euch empfehlen, wirklich auf jeden Fall. Und ich glaube, es gibt auch recht viele Länder. Mein Bruder und ich sind jetzt beim 17. und haben, ja, ist der erste Tag. Also 2 Stunden haben wir gegamed. 1,5 Stunden. 17. Level geht schon recht schnell. Jetzt aber ja, schön. Der Schlüssel muss hier sein. Nee, aber hätte ich nicht gedacht. Oh, Treppe, juhu. Eine Stege, eine Stege. Kompliziert, so. Alter, ist echt kompliziert. Ah, okay, jetzt bin ich in dem da. Ja, was? Jetzt bin ich jetzt auch von da gekommen, komisch. Ah, das ist da, wo wir nicht reinkommen. Gut. Ah, okay. Jetzt muss ich dort her.